glaub, der hat uns im Visier. Wollen mer des mal probieren, ob mer die irgendwie schaffen? Ja, wenn mer uns e bissel geschickter anstellen. Dann könnt mer's eigentlich aa schaffen. Aber ich glaub, wir lassen des noch. Ja, wir brauchen immer noch e bessere Rüstung. Wir haben immer noch so Lumpen an, die uns nicht wirklich Schutz bieten. So, das war die Blutfliege. Ja. Haben die jetzt unsere Viecher erledigt? Eigentlich wollten wir die jetzt grad erledigen, aber das hat sich ja somit erledigt. Und ich glaub, gegen drei Wölfe ist es nicht so die beste Idee. Und es war da irgendwie grad noch ein größeres Viech. Und mit dem legen wir uns auf jeden Fall nicht an. Zumindest ist noch nicht. Ach, da haben wir Goblins. Aber in Rudeln haben wir da keine Chance. Wenn die da, die müssen wir alle einzeln angreifen. Aber mit den Fliegen klappt das ganz gut. Eigentlich klappt's ganz gut. So. War ja wieder klasse. Jetzt können wir alles von vorn laufen. Können mer da hoch? Oder? Ach, na, wir laufen da nicht hoch. Oder da oben? Also es schaut irgendwie schon alles irgendwie nach Orks aus. Aber ich glaub, wir laufen da. Ich denk, wir kommen da noch gar nicht rein. Ja, dann laufen wir halt mal wieder zurück. Also hoch können wir nicht, da sind wieder die Viecher, die wir nicht schaffen. Und die sind da. No, jetzt, genau. Die Pfeife nehmen wir mit. So, und da waren wieder die Blutfliegen. Und die will nicht, oder was ist mit der los? Ja. Und wir haben ja wieder nicht gespeichert. Das sollte man uns jetzt irgendwie echt angewöhnen, dass wir öfters abspeichern. Blutbuchensamen. Wir nehmen das mal mit.